Willkommen im mehr als 100 Jahre alten Bonatzbau. Direkt neben Stuttgart 21 saniert die Deutsche Bahn das historische Empfangsgebäude des Stuttgarter Hauptbahnhofs. Wie der Bau fortschreitet in der ehemaligen Kopfbahnsteighalle, der sogenannten Wandelhalle, schauen wir uns jetzt an. Im November 2024 steht in der Wandelhalle noch ein Raumgerüst, um die Kopfbahnsteighalle während der Sanierungsarbeiten auszusteifen, das sogenannte Mero-Gerüst. Während die Halle saniert wird, dient sie gleichzeitig auch als Logistikzufahrt zur übrigen Baustelle. Eine doppelte Herausforderung. In der Wandelhalle schreiten die Arbeiten von Norden nach Süden etappenweise voran, um die Logistik in der Wandelhalle und im übrigen Bonatzbau zu ermöglichen. Im Norden der Halle beginnen die Arbeiten für die Herstellung der Bodenplatte mit dem Aushub. Weil der Baugrund im Süden der Halle eine geringere Tragfähigkeit aufweist, werden die Fundamente mit Mikropfahlinjektionen verstärkt, die mit diesem gelben Bohrgerät eingebracht werden. Ende November beginnt der Rückbau der Mero-Gerüststützen im sogenannten Pilgerschrittverfahren. Dabei werden zunächst die unteren Teile der Gerüstkonstruktion zurückgebaut, so dass es Platz gibt für die Fertigung der Bodenplatte. Im Hintergrund ist zu erkennen, wie das sogenannte Streifenfundament hergestellt wird. Es bildet das Fundament für Stützen, welche die Decke der Medienebene tragen. Das Mero-Gerüst stand auf speziellen Fundamenten, auch diese werden nun zurückgebaut. Zunächst teilt eine Säge die Fundamente in kleinere Stücke, die anschließend mit Meißelbaggern zerkleinert und abtransportiert werden. Über die Weihnachtsfeiertage und den Jahreswechsel ruhen die Arbeiten auf der Baustelle. Die Bodenplatte wird in 7 Bauabschnitten hergestellt. Jeder Bauabschnitt hat eine Fläche von rund 500 Quadratmetern. Die Bodenplatte bildet das Fundament für die unterste Ebene im Bonatzbau, die sogenannte Medienebene. Während im vorderen Bereich Logistikflächen genutzt werden, beginnt im hinteren Teil bereits die Schalung der Wände für die Medienebene. Die Arbeiten in der Wandelhalle erfolgen schrittweise. Die Arbeiter stellen zunächst für jeden Block die Bodenplatte und das Streifenfundament her. Sind diese beiden Elemente fertiggestellt, können Wände und Decke folgen. Zeitgleich wird im nächsten Abschnitt die Bodenplatte hergestellt. Im gleichen Verfahren geht es in den darüberliegenden Ebenen voran. So entstehen in 3 Schritten Block für Block die 3 Ebenen des Bonatzbaus. Nach dem Aushub werden die Schalung und die Bewehrung für die Bodenplatte eingebaut. Anschließend wird betoniert. Mittig bleibt eine Aussparung, sodass ein Wartungsschacht für die Entwässerung des Bonatzbaus entsteht. Nach der Betonage wird der Beton abgedeckt und befeuchtet. Während der Beton erhärtet, entsteht Hydratationswärme. Die Folie und die Befeuchtung des Betons verhindern, dass sich Risse bilden. Auf der rechten Seite wird mit einer Bohrlafette in die Bestandsfundamente gebohrt, um diese zu verstärken. Die Betonrezeptur der mehr als 100 Jahre alten Fundamente hatte es begünstigt, dass sich sogenannte Hohlstellen im ausgehärteten Beton bilden. Die Hohlstellen werden mit Injektionen durch die Lafette verfüllt. So verbessert sich die Stabilität des Fundaments. Der Injektionsmörtel benötigt eine konstante Temperatur. Deshalb wird das Bestandsfundament eingehaust. Mitte März verbessert sich die Bildqualität der Zeitraffersequenzen. Die neue Kamera hängt etwas tiefer. Aus dieser Perspektive sind die 3 Ebenen noch besser zu erkennen. Die unterste der 3 Ebenen, die Medienebene, wird nicht für die Reisenden zugänglich sein. Die nächste Ebene führt auf die Verteilerstege, sodass die Reisenden künftig stufenlos und auf kurzem Weg zu den Zügen gelangen. Von der obersten Ebene des Bonatzbaus aus können die Reisenden künftig auf das Bahnhofsdach und den Manfred-Rommel-Platz erreichen. Im April 2025 sind die beiden Ebenen für die Reisenden über der Bodenplatte deutlich zu erkennen. Diese werden geschalt, bewehrt und im Anschluss betoniert. Hier lassen sich die Anschlussbewehrungen für die tragenden Stützen der Decken erkennen. Während im öffentlichen Bereich Rundstützen gebaut werden, tragen im nicht öffentlichen Medienstockwerk eckige Stützen die Last. Zwischen Bewehrung und Untergrund sind Abstandshalterungen eingesetzt, die den Korrosionsschutz des Stahls im Beton sicherstellen. Läge der Bewehrungsstahl direkt auf dem Untergrund, würde dieser rosten und eher sanierungsbedürftig werden. Betoniert wird meistens freitags. Dann kann der Beton über das Wochenende aushärten und ist am Montag bereits begeh- und befahrbar. Die Decke der Medienebene wird betoniert und mit Hilfe von Flügelglättern zu einer planen Oberfläche. Um die geforderte Sichtbetonklasse 4 bei den Stützen zu erreichen, kommen spezielle Pappschalungen zum Einsatz.
Diese gewährleisten eine feinere Oberfläche als beispielsweise Holzschalungen. Nach dem Ausschalen beginnt die Montage der Trägerschalung für die darüberliegenden Ebenen. Das rote Hubgerät hebt alle Teile an ihren Platz. In der obersten Ebene wird die gesamte technische Gebäudeausrüstung einschließlich LED-Spots, Rauchmeldern und Sprinklerleitungen präzise in die hochbewehrte Decke integriert und einbetoniert. So ist es später weder notwendig, die Decke abzuhängen, noch stört die Installation von Kabelkanälen den Blick in den beeindruckenden Raum. Um die Betonoberfläche besonders fein zu gestalten, wird die Schalung nach dem Verlegen der Bewehrung noch einmal gereinigt. Sobald die neuen Betonstrukturen die Fassaden aussteifen und so statisch sichern, wird das Gerüst aufgebaut, das erforderlich ist, um das Mero-Gerüst zurückzubauen. Das Mero-Gerüst ist von den seitlichen Stahlträgern des Bonatzbaus gelöst und damit lastfrei. Ein Innenraumkran hebt die Gerüstteile an, während Industriekletterer die Gelenkstäbe und Riegel nach und nach abbauen. Zum ersten Mal seit Baubeginn eröffnet sich nun ein freier Blick in die gesamte Wandelhalle. Nachdem die 3 Ebenen nun fertiggestellt sind, gilt der Fokus nun der Sanierung der Ziegelwände. Dort soll eine Akustikschicht Schall absorbieren, für deren Einbau wird das Arbeitsgerüst ringsum aufgebaut. Parallel dazu erfolgt der Bau der ersten Aufzugschächte. Im Oktober 2025 findet das Richtfest des Bonatzbaus statt. Der Rohbau wird an den Ausbau übergeben, Zeit für die Feinarbeiten. Um in den Wintermonaten für konstante Temperaturen in der Wandelhalle zu sorgen, werden Wetterschutzfolien eingebaut. Das Gerüst für die Putzarbeiten an der Innenfassade wächst weiter in die Höhe. Im nördlichen Bereich der Halle wird bereits der Estrich verlegt. Im Januar werden nach und nach 4 Rolltreppen und 2 Aufzüge eingebaut. Immer mehr zeichnet sich hinter den Kulissen des historischen Bonatzbaus das Antlitz eines modernen Empfangsgebäudes ab, das Reisenden auch ein beeindruckendes Raumerlebnis bieten wird. Wenn ihr keine Nachrichten zu Stuttgart 21 verpassen wollt, dann abonniert unseren Kanal und aktiviert die Glocke.